Montagschip vom Dezember. Heute drei kleine Anekdoten aus der letzten Woche. Am Mittwoch habe ich in der Stadt so einen richtig geilen Hut voller Geld gefunden. Ist mir dann aber schon recht suspekt vorgekommen. Da ist mir nachher der ganze Heimweg einer mit einer Gitarre in der Hand nachgesäckelt. Keine Ahnung warum, aber hat mich nicht verwütscht. Am Freitag, nach dem Ausgang in der S-Bahn, da kommt einer zu mir und sagt: „Hey Alter, deine Pupillen sind im Fall grösser als deine Aussichten.“ Ja nu, ist Ansichtssache, hä? Und dann, ja, so am Sonntag, weißt du, so als Wochenstart, entspannt, habe ich einen auf Chuck Norris gemacht, habe die ganze Nacht gewartet, statt geschlafen. Hey, Chiquita Banana und ciao zusammen. Das war es mit der weiteren Anekdote vom Sammy the Cash und seinem Spaßpedal. Mein Herz grüßt dies. Bis grad. Hab's gut. Tschüss.